Liebe Volksrock-Familie, ein unglaubliches Jahr geht zu Ende und wir wollen hier noch einmal zurückschauen. Es ist nämlich so viel passiert, dass wir es selber fast nicht glauben können. Angefangen hat es im Januar, wo der Alain bei DSDS sein Glück versucht hat. Heute dürfen wir sagen, zum Glück hat es nicht geklappt, sonst wäre er sicher heute nicht mehr bei uns. Nebst dem, dass wir live sind unterwegs waren, haben wir ja auch unser erstes Album aufgenommen. Zu dem kommen wir aber dann später. Mein persönliches Highlight vom Jahr ist die Geburt von Jamie. Der jüngste Volksrockser ist am 18. März auf die Welt gekommen und ist seitdem schon ein kleines Bubli geworden. Im Juni sind wir auch wieder auf Giverola, Spanien. Und im Fall, dort gehen wir auch nächstes Jahr wieder her, weil es so gut war. 2. bis 9. September 2017. So, nur Schleichwerbung gemacht. Als wir sind heimgekommen, ist es dann gleich mal losgegangen. Der Blick hat uns einen nigu-nagu neuen Song «Kampf um den Thron» rausgegeben, inklusive Schwingervideo. Hey, 23 Schwinger haben dort mitgemacht, inklusive drei Könige. Von dann an ist es richtig losgegangen mit den Zeitungen. Und unsere CD war ja noch nicht einmal draussen gewesen. Da haben wir dann langsam angefangen Werbung zu machen, die letzten Proben gehabt und auch live geschaut, ob die neuen Songs funktionieren. Am 26. August, am Freitag vom Schwingfest, haben wir dann die CD endlich rausgegeben. Und natürlich auch live dort gespielt. Hey, müsst mal schauen, die Leute. Das war der Viertelblut-Wahnsinn gewesen. Und am Samstag, schau jetzt da, noch viel verreckter. Das war eines der Highlights gewesen. Dann haben wir eine Radiotour gemacht. Wir sind an Orten her, wo wir vorher nicht gewusst haben, dass dort die Schweiz noch Land hat. Aber es war also super gewesen. Danke auch denen. Jetzt müsst ihr hören, sogar in den Charts sind wir gekommen. Und zwar dann in den offiziellen. Ganze 10 Wochen haben wir es mögen haben. Und davon 5 in den Top 10. Und das ist dank euch. Merci noch einmal viel, viel mal. Live haben wir auch Vollgas gegeben. Und es sind immer mehr hören. Musst mal die super Fotos schauen. Ich habe jetzt genug gelabert und wünsche euch einen guten Rutsch und ein super 17. Wir sehen uns an unseren Konzerten. Merci vielmals und tschüss zusammen.